Ja, und damit hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video von mir. Ihr habt's gesehen, es gab eine kleine Änderung auf meinen Kanälen und da möchte ich mich kurz mal zu äußern. Aber zuallererst wollte ich einmal Danke sagen an so viele von euch, die alle jetzt in den letzten Wochen mich begleitet haben auf meiner Pyrenäen-Tour, die Videos geschaut haben und wirklich so richtig zahlreich kommentiert und mir ganz viele Nachrichten geschrieben haben. Das war verdammt viel Arbeit, die ganzen Videos zu schneiden. Man muss ungefähr rechnen, 1 Minute Video sind eine Stunde locker an Arbeit, die ich da reingesteckt habe. Es hat mich die ganzen Tage, Wochen und eigentlich die komplette Winterzeit jetzt beschäftigt. Und umso mehr freut es mich, wenn das dann auch so gewertschätzt wird. Und ja, ich hoffe, dass ich den einen oder anderen von euch auch irgendwie inspirieren konnte. Und wenn ihr auf unseren Wegen vielleicht unterwegs seid und auch euch in die Pyrenäen mal begebt, dann ja, verlinkt mich gerne mal unter einem Foto auf Instagram oder sowas, wenn ihr irgendwo auf einem Pass seid, den wir auch gefahren sind, würde mich freuen, da einfach mitzubekommen, wie ihr das erleben dürft, was wir auch erleben durften. Es war wirklich eine echt coole Zeit und eine sehr coole Reise. So, kommen wir aber zum eigentlichen Grund dieses Videos und zwar zu meiner Namensänderung. Ja, ich habe meinen Namen geändert. Dafür muss ich ein kleines bisschen nochmal ausholen, wie es überhaupt zu diesem Namen KWZ kam. Und ja, es ist so, ich habe vor ungefähr 6 Jahren mit dem Motorradfahren erst angefangen. Viele wissen es gar nicht. Also ich fahre eigentlich noch gar nicht so lange Motorrad. Bin ja schon etwas älteren Semesters eigentlich auch. Und habe gerne und viel Fotos gemacht und natürlich liegt es nahe, dann auch sein erstes geiles Motorrad, auf welches man echt stolz ist und was man einfach Tag und Nacht eigentlich anschauen und damit fahren möchte, zu fotografieren. Das habe ich natürlich auch getan. Mein erstes Motorrad war die Kawasaki Z900, welche ich auch immer noch habe und mit welcher ich immer noch sehr, sehr gerne, leider eigentlich viel zu wenig, aber sehr, sehr gerne unterwegs bin. Zu diesem Zeitpunkt ungefähr kam ich auch mit Instagram in Kontakt und habe halt dann irgendwie diesen Kanal KWZ auferstehen lassen. Habe gar nicht groß lange über diesen Namen nachgedacht. Kawa, weil Kawasaki und Z wegen dieser Z900, irgendwie so diese Kunstform KWZ ist dadurch entstanden. Was jetzt mittlerweile nach dieser Zeit aus dem Kanal geworden ist, das habe ich mitnichten irgendwie vorgehabt. Das hat sich irgendwie so ergeben. Es ist mega cool, was daraus geworden ist. Freut mich echt sehr, dass es so viel Anklang gefunden hat. Ja, aber es hatte keinen tieferen Grund, mich KWZ zu nennen. Das war wirklich rein so ein kurzer, knapper Gedanke. Irgendeinen Namen braucht man und so bin ich darauf gekommen. Jetzt sind mittlerweile seitdem aber 5, 6 Jahre vergangen und ich darf mittlerweile ganze 4 Motorräder meine eigenen. Dazu gehört wie seit Anfang an eben meine Kawasaki Z900, aber ich habe mir auch eine Honda NX650 Dominator gekauft. Die habe ich vor 3 Jahren mal sehr aufwendig umgebaut. Dann kam irgendwann meine kleine Benelli TNT 125 noch mit dazu. Das ist mein Wintermotorrad, mit dem ich wirklich täglich zur Arbeit fahre, egal ob es stürmt, schneit. Dem Moped wird alles zugemutet. Das fährt bei härtesten Bedingungen, bei Salz, bei Matsch, bei Eisklette hat mich das schon auf Arbeit gebracht. Erstaunlich gut, muss ich sagen. Ich hatte 2 Wintersaison durchlebt und sieht immer noch erstaunlich gut aus. Also echt ein witziges Teil auch. Dann kam letztes Jahr noch meine Suran Ultra B dazu. Ein elektrisches Motorrad, welches auch extremst viel Spaß macht. Da wird sicherlich später auch mal noch ein Video zu geben, weil mittlerweile war ich echt gut mit der unterwegs und habe eine Menge Quatsch mit der gemacht. Sehr witziges Teil. Alles in allem mittlerweile 4 Motorräder, 4 unterschiedlicher Marken. Und das ist aber nicht alles. Es kam in den vergangenen Jahren, in den vergangenen 2 Jahren kann man sagen, eben noch Modelle auf meinen YouTube-Videos hinzu, neben verschiedenen Zero-Motorrädern eben auch letztes Jahr Triumph. Freut mich ganz besonders, hat echt lange gedauert und viel Mühe bereitet, das in die Wege zu leiten. Und ihr könnt euch sicherlich vorstellen, wie es ist, wenn man als KWZ bei anderen Herstellern anfragt nach
Testmotorrädern. Das führt zu etwas Irritation, weil man natürlich nicht unbedingt sehr neutral darüber kommt mit dem Cover im Namen. Und ja, trotzdem ein fettes Dankeschön an Zero und auch an Triumph, dass sie mir trotz dessen Testmotorräder auch schon einige zur Verfügung gestellt haben. Es hat mich trotzdem über die ganze Zeit hin, eigentlich die letzten 2 Jahre schon beschäftigt und ich habe immer wieder darüber nachgedacht, meinen Namen zu ändern, was allerdings gar nicht so einfach ist. Zum einen muss man erstmal was finden, was irgendwie passt und dann ist halt dieses Cover-Sets-Ding auch so ein bisschen, ohne jetzt irgendwie besonders Fame zu wirken, aber es ist ein bisschen zu einer kleinen Marke geworden, unter der mich doch einige Leute mittlerweile kennen. Da ist es gar nicht so einfach mal so den Namen dann zu ändern. Ich habe da viel drüber nachgedacht. Jetzt kam ich vor einiger Zeit aber auf den Namen MotoZ, was relativ ähnlich klingt vom Namen her, also hat eine gewisse Wiedererkennung und dieses Moto am Anfang steht klar für Motorräder, für eine größere Diversität anderen Marken gegenüber. Ja, und deswegen habe ich mich letztlich jetzt dazu entschlossen, eben diese Namensänderung zu vollziehen. Ja, und das war es eigentlich auch schon. Nicht mehr und nicht weniger. Ich bin nach wie vor echt ein großer Kawasaki-Fanboy und das wird auch immer so bleiben und es wird in den nächsten Wochen auf meinen Kanälen, sowohl bei Instagram als auch auf dem YouTube-Kanal, einiges wieder von Kawasaki geben. Gibt ja einige neue Modelle, aber es bedeutet für mich eben auch, für euch hoffentlich in nächster Zeit noch mehr verschiedene Motorräder testen zu können, wobei testen für mich eben bedeutet, dass ich nicht auf einen Pressetest nach Spanien oder Frankreich fahre und dort die Motorräder dann in einer schönen Kulisse irgendwie 2, 3 Fotokurven bewege und dann irgendwas dazu schreiben oder berichten werde, sondern ich habe mir eigentlich immer zum Ziel gesetzt, mit den Motorrädern möglichst viel zu fahren, wenn es geht, irgendwie 1000 Kilometer damit unterwegs zu sein, im Alltag, im täglichen Geschäft und um diese Bikes wirklich testen zu können. Natürlich kann man bei einfachen Motorrädern nach einer kurzen Zeit schon sehr viel darüber berichten und sehr viel dazu sagen, aber gerade wenn es ein bisschen komplizierter, spezieller wird, da merkt man doch dann nach vielen, vielen Kilometern nochmal das eine oder andere, was dann doch auch für euch eben eventuell ausschlaggebend sein kann, wenn ihr euch für so ein Motorrad entscheidet, weil die fahrt ihr eben nicht nur im schönen Spanien 2, 3 Kurven, sondern ihr fahrt sie im täglichen Leben. Und da kommen wir auch schon zu einem kleinen Ausblick für dieses Jahr. Ich habe es schon gesagt, es wird dieses Jahr auf jeden Fall einiges von Kawasaki geben. Aktuell habe ich nochmal die W800 bei mir, ein wunderschönes, oft unterschätztes Motorrad und sehr seltenes Motorrad, was einen wahnsinnig tollen Sound hat und da wollte ich mir speziell nochmal angucken, ob das in Euro 5 auch noch so funktioniert, wie es vorher war. Danach kommt die Kawasaki Ninja ZX4 Doppel R, ein Modell, auf was ich mich schon seit mindestens einem Jahr extremst freue, als Kawasaki die offiziell vorgestellt hat. War das fast ein kleiner Schock, dass so ein Motorrad überhaupt nochmal kommt. Die gibt es dann als nächstes. Weiter geht es dann mit der Eliminator 500, auch ein Modell, wo ich mich schon sehr lange danach sehne. Quasi ein Nachfolger ein Stück weit für die Vulcan S, die ich auch echt cool fand, aber eben ein bisschen moderner. Und die neuen 500er Motoren, die gibt es ja auch noch in der Ninja 500, in der Z500, die werden später im Jahr noch folgen. Als nächstes nach der Eliminator kommt die beiden Hybridmodelle. Das Thema Elektromotorrad hat mich ja jetzt letztes Jahr und auch vorletztes Jahr schon ganz gut beschäftigt. Ich bin da echt ein kleiner Fan auch geworden, weil es einfach auch anders wieder extrem Bock macht, probiert das unbedingt aus und Kawasaki ist ja der einzige oder erste Hersteller, der auch ein Hybrid-Motorrad auf den Markt gebracht hat mit der Ninja 7 Hybrid und der Z Hybrid. Da bin ich echt gespannt, wie die sich so fahren werden, also auch darüber wird es in nächster Zeit Berichte geben. Aber neben den Kawasakis wird es auf jeden Fall auch dieses Jahr wieder das ein oder andere Modell von Zero Motorcycles geben und auch Triumph wird mich dieses Jahr begleiten. Da freue ich mich auch ganz, ganz, ganz besonders drauf. Schreibt mir da gerne auch nochmal in die Kommentare rein, welches Modell von Triumph ihr vielleicht auf meinem Kanal als erstes sehen wollt. Da gibt es eine große Auswahl an Bikes, die da noch einfach zu probieren sind und sehr viele interessante Motorräder. Also schreibt es mir gerne unten in die Kommentare mal rein, auf was ihr da
Bock habe. Außerdem darf ich als neuen Partner an meiner Seite seit kurzem auch die Motorradnavigations-App Calimoto präsentieren, und das ist auch was, wo ich echt mich sehr, sehr drüber freue. Das ist einfach eine Motorradnavigations-App, mit der ich seit der ersten Stunde eigentlich, seitdem diese App entstanden ist, unterwegs bin, und ich habe verschiedene Sachen, verschiedene Apps für Smartphones getestet. Ich habe auch TomTom Rider und Navigationsgeräte für Motorräder speziell getestet, und ich muss sagen, an Calimoto kommt einfach nichts ran, was die Funktionalität angeht, und deswegen, ja, echt cool, dass das auch jetzt einfach ein offizieller Partner an meiner Seite ist. Aus diesem Grund kann ich euch auch 2 Rabattcodes für die App Calimoto anbieten. Zum einen könnt ihr den Testzeitraum von 2 Wochen auf 4 Wochen verlängern, oder wenn ihr euch für Calimoto dann entschieden habt, könnt ihr auf das Abo einen Rabatt von 10% bekommen. Dazu geht ihr auf die Website von Calimoto, erstellt euch dort einen Account und könnt darüber dann die Codes eingeben. Im Sommer geht es für mich natürlich auch wieder auf eine wunderbare Motorradtour. Die Planungen sind schon sehr, sehr fortgeschritten, und zwar geht es nach Schottland, diesmal für fast 2 Wochen. Ich freue mich wie Bolle auf diese Reise. Da wird es wieder einen sehr, sehr aufwendigen Bericht auch drüber geben. Der wird auf jeden Fall nochmal eine Nummer drauflegen auf die Pyrenäen-Tour. Da sind einige Sachen geplant. Freue mich richtig, richtig doll auf diese Tour. Dauert aber leider noch einen kleinen Moment, aber im Sommer geht es auf jeden Fall nach Schottland. Die Fähre ist schon gebucht und wird ein sehr, sehr spannender Trip. Ich glaube, wir sind soweit durch. Ich hoffe, ich konnte eure Fragen bezüglich meiner Namensänderung einigermaßen beantworten und freue mich jetzt auf eine tolle Saison 2024 mit vielen, vielen Motorradkilometern und wünsche euch natürlich auch eine unfallfreie Saison, viel sonniges Wetter und ganz viel Kurven, und würde sagen, wir beenden das Ganze mit: Wir sehen uns im nächsten Video.